Freunde, bitte lass dieses Video viral gehen, das wäre wirklich eine meiner größten Lebensanliegen, die ich hier hätte. Das wäre so ein Erfolg in meinem Leben, das wäre so schön einfach. Der ist jetzt aus Frusten, ein Apfel. Knack wie ein Apfel. Du willst kämpfen? Okay. Bist du bereit? Ja, ich warte. Warte kurz. Ich warte. Ich will meine Steuerung umstellen. Sag mir, wenn du bereit bist. Ich gehe so lange auf WhatsApp. Oh, dicker, der Beat. Hey, Junge! Der Beat war überheftig. Ja. Okay, wenn die 808 und die Kick kommt, dann geht's los. Guck mal, mein Blick. Jetzt geht's los. Scheiße. Boah, der Beat ist krank. Ja. Der gibt mir alles, was ich brauche. Liebe. Das gewinne ich jetzt. Ich habe das keine Chance mehr. Scheiße, Digga. Ja! Weil du einfach so ein Trottel bist. Kleine Trottel, hä? Kühl mich erst mal. Okay. Was? Jetzt habe ich dich. Nein. Nein! Was? Bruder, was? Das ist abgeblockt einfach mit deinem Scheiß-Scheiß-Degen. Dolch, meine ich. Nein! Nice. Hä? Nein! Sovalian, du Trottel! Nein, scheiße. Karma per Exel aus, einfach dieses Spiel. Bruder! Ich will gewinnen. Nein! Nein! Ich bin dir nachgeschprungen. Oh, Gerd, oh, Gerd, oh, Gerd, oh, Gerd! Du hast... Wie ich gerade noch die Pfeile ge... Wichtig? Nein, fuck. Wichtig? Hä? Ich bin gespawnt und runtergefallen. Das macht gar keinen Sinn. Was für wichtig. Wichtig. Nein! Das ist wichtig. Spawn, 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 spawn! Wieso spawnst du nicht? Mein Gott, Digga, ich hab einfach getwiggt. Du fällst eh nur runter. Scheiße, Bogen ist hier OP. Bogen ist OP. Bogen ist OP. Bogen ist OP, Digga. Scheiße. Lag nur im Bogen. Was? Digga, du bist diesmal besser. Ich bin einfach nur Scheiß. Ich hab einfach die Steuerung rausgefunden. Nachher. Zeig mal. Was? Zeig mal, wie du's kennst. Scheiße, gib mir. Oder was? Was? Du hast keine Waffe mehr. Du hast die Waffe fallen gelassen bei mir. Unfair. Unfair. Das ist einfach nur unfair. Oh, das ist einfach nur unfair, dieses Scheißspiel. Das ist einfach nur unfair. Und das war nicht auf der falschen Seite, Alter. Gib mir bitte keinen Bogen. Nice. Digga, Digga. Und dann stirbt du nicht. Ich versteh's nicht. Ich bin wie ein Virus. Ich komm immer wieder! Du bist aber ein schlechter Virus. Nein, Digga. Sehr gut gemacht. Schlag auf deinen Schädel. Was? Wie schnell bist du bitte gespawnt? Alter, hast du Glück gehabt? Einfach nur Glück. Was, Bruder? Was? Nein, ich muss springen! Springen! Ich muss mein Mikrofon weiter weg machen, Digga. Ich schreie so hart rum. Das ist safe übersteuert. Wichtig! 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 Digga, was ist das? Komplett ausgewichen. Ich bin einfach zu krass für dich, Digga. Nein! Ich darf nicht rumchoken. Nahkampf. Nahkampfpfeil. Wichtig. Was? Oha, Digga. Spawn doch! Digga, einfach zerschlagen. Spawns einfach. Wichtig. Was? Was? Er dreht sich doch um. Digga. Ich mach gleich alter 4, Digga. Wichtig. Scheiße. Ich denke, du gehst in die richtige Richtung. Digga, das zerstört mein Leben. Digga, hast du gesehen? Ich bin einfach grad in der Luft geflogen. Ja. Ja, verfolg mich. Digga, dieses Scheisschwert. Da hat man keine Chance mit springen. Doch, hab ich! Ich nehme jetzt das Schwert. Ist mir egal. Scheiße! Das wusste ich nicht. Alter, ist das scheiße spannend, Mann. Die Runde geht schon ewig, gell? Nice. Du fällst eh nur runter, du Noob! Ja. Komm schon. Sag dann nix mehr, gell? Nein! Ja, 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 ja. Bitte, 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 bitte. Oh fuck. Und da ritt's auf dem Zug. Siehst du diese Person im Hintergrund? Ja. Nein. Scheiße. Was? Ich wollte werfen. Ich hasse die Steuerung. Ich hasse die Steuerung. Es sind nur zwei Tasten, aber die sind fast leicht einfach. Doch. Nichts leichter als das. Zack. Was? Er schießt einfach nicht. Das hast du auch gesehen, oder? So geil auf dem Zug. Ich lebe. Hä? Jetzt aber. Alter, ich bin so laut. Guck mal, guck mal! Was soll denn das? Ich, ich töte ihn. Nein! Jetzt bist du aber tot, oder? Du brauchst immer zwei Stiche irgendwie. Und dann aktiviert er noch... Nein! Doch. Boah! Was ist das? Was ist das? Fuck! Jetzt aber! Boah, Alter, ich schwitze! Ich schwitze! Ich schwitze! Ich schwitze, Dicke! Nach der Runde kann ich mich nicht mehr spielen, Dicke! Wieso bist du so gut geworden? Ich hasse dieses Großschwert, das killt mich jedes Mal! Nein! Nein! Oh, scheiße! Hängt einfach an zu heulen. Scheiße! Ich bin doch abgeschossen! Du standest einfach auf der falschen Seite und hast mich getroffen! Fuck, fuck, bitte, bitte spawn! Spawn doch! Wo? Wie fühlst es an, wenn das Spiel gegen einen ist, hä? Scheiße, gegen mich war es auch. Hä? Dicke! Nein! Stierf! Dicke! Das überlebt nur der Stärkere! Stierf doch! Hä? Ich bin einfach... Das macht keinen Sinn, Dicke! Das macht vieles keinen Sinn! Ohne Sinn! Oh, shit, Dicke! Ist es noch da? Ich sag jetzt gar nichts mehr, ich konzentriere mich jetzt! Dicke, er schlägt einfach nicht, weil ich die falsche Taste drücke! Oh, Dicke, ich schwitz so krank! Ich schwitz auch! Warte, bis ich runterfalle! Nice! Hast du Glück! Das Spiel ist auf jeden Fall für dich! Können, Bruder, können! Ja, hast recht! Sehr gutes Können! Können! Ich hasse den Bogen! Nein! Aber du auch! Wichtig, wichtig! Wir müssen uns killen! Was?! Nein! Junge, war das close! Fresse, du! Großschmerzen, denke ich, heftig! Aber ich wasche jetzt einfach durch! Spawn doch! Letzter Abschnitt! Jawoll! Spawn, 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 spawn! Er braucht zu lang! Jawoll! Ich hab dich doch gekillt! Nee, hast du nicht! Ich hab dich gekillt! Es leckt! Hä, es leckt einfach! Du bist nicht tot! Nice, jetzt aber! Nein, nein, nein! Digga, da gewinnst du immer! Immer! Ich schwör! Immer, Digga, ich schwör auf alles, Alter! Okay, okay, Concentration! Concentration, Sascha! Du bist der Bessere! Ich glaub an dich, Sascha! Du bist eh besser! Du bist besser als jeder, Mann! Jeder, jetzt rennt durch! Sascha, rennt! Sascha, rennt! Ich bin jetzt sogar immer an den Raum, Alter! Hahaha! Scheiße! Was willst du, ne? Wer ist besser? Man weiß, dass man einfach durch... ...behindert ist, wenn man von sich in dritter Person redet! Ich hab nix mehr! Boah, Digga, das ist so intens, das Gameplay! Nee! Scheiße! Ja, zum Glück bist du auch drauf gegangen! Ich kann mich nicht mehr konzentrieren! Ich bin gleich im Ziel! Alter, gib mir doch ein Win! Was? Ja! Er kippt mich einfach wie in diesem Clip von... von Michael Smollik! Hey, Cino! Hey, bleiben Sie stehen! Jetzt einfach mal sitzen, ja? Bleiben Sie sitzen! Stimmt! Das war mal mit dem Fahrrad, gell? Mhm! Lenk mich nicht ab, du... Sportkanone! Es leckt einfach durchgehend! Boah, Digga, Großschwert! Großschwert! Mhm, Großschwert! Großschwert! Es leckt! Unfair! Wenn ich jetzt draufgehe, leckt's! Nice! Komm, spawn, spawn, spawn! Spawn doch! Oha, meine Stimme, Alter! Dieses Großschwert, Alter! Einfach nur Großschwert, dazu sag ich nicht mehr! Digga, Digga! Ja, Digga ist auch richtig... Scheiße! Die gleiche Stelle! Wie lang geht diese Runde schon? Ich hab doch auch geschossen! Digga! Ja, klar! Ja, klar! Du bist so ein... Du bist so ein... Nein! Nein! Hey, das gibt's doch nicht! Das gibt's doch nicht! Digga, das gibt's doch nicht! Nein! Nein! Ah! Digga, meine Stimme! Beide tot! Fuck! Boah, ich schwitz so hart! Ah! Scheiße! Hä? Bei mir läuft ein... Er läuft einfach automatisch! Geil, Digga! Geil, Digga! Es macht so Spaß, dieses Spiel! Es macht einfach so viel Spaß! Kauft euch dieses Spiel! Es macht einfach nur Spaß! LOL! Nein! Er läuft einfach... Er läuft von automatisch! Guck mal, da unten steht keine Schwerter! Was? Digga, was? Was, Bruder? Und er blockt natürlich meine Falle auf, dieser Männerbemittelte! Digga, das hast du schön gemacht! Das war nicht mal geplant! LOL! Nein! Wie lang soll ich da... Jawohl! Was? Was? Das musst du mir mal erklären! Ich schlage mit dem Schwert auf dich ein! Und du stirbst einfach nicht! Alter, das kann doch nicht wahr sein! Ich hab doch geschossen! Ich hab sogar vor dir geschossen! Der Scheißbogen! Ich drück gleich... Ich hab keine Chance! Ich kann nichts machen! Nice! Du hast nicht mal geschlagen! Achso! Jetzt verstehe ich den Bogen erst! Komm schon, komm schon, Bro! Nein! Ich bin so kurz davor, Digga! Nee! Heute nicht! Ich bin so kurz davor! Digga, was ist das für eine Aufnahme! Fuck, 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 fuck! Ey! Was?! Er hat sich zurückgekickt! Das war's, Junge! Ja! Nee, war's nicht! Guck, da kommt der Pfeil! Du bist tot! Natürlich killt mich der Pfeil, aber dich nicht! Junge, wie lang geht diese Runde? Ich kann einfach nicht mehr! Ich kann auch nicht mehr! Ich kann auch nicht mehr! Ich kann nicht mehr reden! Es ist alles vorbei, Digga! Mein ganzer Körper sagt, ich soll nicht mehr spielen! Ey, das ist... Digga! Ja, das ist ein Dagger, ich weiß! Bogen OP hab ich gehabt! Schass dich mit dem Bogen! Digga, er tritt in mein Gesicht! Oh, Junge! HÄÄÄÄÄÄÄÄÄÄÄÄÄÄÄÄÄÄÄÄ! Was?! Ich dachte, die Taktik funktioniert nicht immer! Nein! OP hab ich gehört! Alter! Was?! Mein eigener Pfeil hat mich noch gekillt! Ohohohoho! Gut ausgewichen, Digga! Aber hier kommst du nicht vorbei! Scheiße, er kommt vorbei! Nein! Ja! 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 Nein! GG, ich spiel dieses Spiel nie wieder! Ciao, Leute! Das war's! GG, Digga! Wenn's euch gefallen hat, dann lass bitte den Daumen nach oben da! Da gibt's Folge 2 davon! Ich bin fix und fertig! Ich hoffe, es hat euch gefallen! Mit den installierten Spielern! Oh mein Gott! Das war so spannend! Auch GG an sich! Du hast echt gut dagegen gehalten! Aber am Ende ist ja klar, wer gewinnt! Ich hab nicht eine Runde gewonnen! Ciao, ciao! Ciao!